Ein Gebet von Martin Luther, als er auf dem Reichstag zu Worms war. Allmächtiger ewiger Gott, wie ist es nur ein Ding um die Welt? Wie sperrt sie den Leuten die Mäuler auf? Wie klein und gering ist das Vertrauen der Menschen auf Gott? Wie ist das Fleisch so zart und schwach und der Teufel so gewaltig und geschäftig durch seine Apostel und Weltweisen? Wie zieht sie so bald die Hand ab und schnurrt dahin? Läuft die gemeine Bahn und den weiten Weg zur Hölle zu, da die Gottlosen hingehören? Und sieht nur allein bloß an, was prächtig und gewaltig, groß und mächtig ist und Ansehen hat. Wenn ich auch meine Augen dahin wenden soll, so ist's aus mit mir. Die Glocke ist schon gegossen und das Urteil gefällt. Ach Gott, ach Gott, oh du mein Gott, du mein Gott, stehe du mir bei gegen alle Welt, Vernunft und Weisheit, tue du es, du musst es tun, du allein, ist es doch nicht meine, sondern deine Sache. Hab ich doch für meine Person hier nichts zu schaffen und mit diesen großen Herren der Welt zu tun, wollte ich doch auch wohl gute, gräueige Taten haben und unverworren sein. Aber dein ist die Sache, Herr, die gerecht und ewig ist. Stehe mir bei, du treuer, ewiger Gott. Ich verlasse mich auf keinen Menschen. Es ist umsonst und vergebens. Es hinkt alles, was fleischlich ist und nach Fleisch schmeckt. Gott, oh Gott, hörest du nicht, mein Gott? Bist du tot? Nein, du kannst nicht sterben. Du verbirgst dich allein. Hast du mich dazu erwählt? Ich frage dich, wie ich es denn gewiss weiß. So walt es Gott. Denn ich mein Leben lang nie wieder solche große Herren gedacht zu sein. Ich habe es mir auch nie vorgenommen. Ach Gott, so stehe mir bei in dem Namen deines lieben Sohns, Jesus Christus, der mein Schutz und Schirm sein soll. Ja, meine feste Burg, durch Kraft und Stärkung deines heiligen Geistes. Herr, wo bleibest du? Du, mein Gott, wo bist du? Komm, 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 ich bin bereit, auch mein Leben darum zu lassen, geduldig wie ein Lämmlein. Denn gerecht ist die Sache und dein. So will ich mich von dir nicht absondern ewiglich. Und wenn sie noch voller Teufel wäre und sollte mein Leib, der doch zuvor deiner Händewerk und Geschöpf ist, darüber zu Grunde und Boden, ja, zu Trümmern gehen, dafür mir aber dein Wort und Geist gut ist. Und ist es auch nur, um den Leib zu tun. Die Seele ist dein und gehört dir zu und bleibet auch bei dir ewig. Amen. Gott, helf mir. Amen.